Bert von Flanderen ist ein ehemaliger niederländischer Langstreckenläufer, der seine größten Erfolge im Marathon hatte. 1991 errang er bei seinem ersten Marathon als Achter des Rotterdam-Marathons den niederländischen Meistertitel. Auch beim Berlin-Marathon wurde er in diesem Jahr Achter. Im Jahr darauf verteidigte er als Vierter in Rotterdam seinen nationalen Titel und kam beim Marathon der Olympischen Spiele in Barcelona auf den 15. Platz. Als Sechster in Rotterdam gewann er 1993 seinen dritten niederländischen Meistertitel in Folge und errang bei den Leichtathletik-Weltmeisterschaften. 1993 in Stuttgart mit einer Zeit von Hachinter, Marc Platjes und Luker Zwartboe die Bronze-Medaille im Marathon. Nach einem fünften Platz in Berlin 1994 wurde er 1995 als Zweiter des Rotterdam-Marathons erneut niederländischer Meister. Bei seinem zweiten Olympischen Marathon 1996 in Atlanta belegte er den 45. Platz. Im selben Jahr wurde er Fünfter beim Amsterdam-Marathon. 1998 stellte er als Sechster in Rotterdam im letzten Marathon seiner leistungssportlichen Karriere mit H. seine persönliche Bestzeit auf. Bert von Flanderen ist 1,80 Meter groß, wog zu seiner aktiven Zeit 60 Kilogramm und startete für Hellers Utrecht. Von 1993 bis 1995 wurde er dreimal in Folge zum niederländischen Leichtathleten des Jahres gewählt. Bestleistungen 5000 Meter 13,53,23 MIN 30. Mai 1992 Kehrgrade 10.000 Meter 28,47,35 MIN 26. Juli 1991 Eindhoven 10 Kilometer Straßenlauf 28,47,35 MIN 28,47 MIN 14. April 1991 Brunzum 15 Kilometer 44,03 MIN 21. November 1993 Nieme gehen 20 Kilometer 59,20 MIN 11. März 1995 95 Elfen A.A. in den Rhein Halbmarathon H. 3. August 1991 Underdike Marathon H. 19. April 1998 Rotterdam 98 Rotterdam